herzlich zum Sportpolitischen Forum des Landessportbundes Thüringen im Vorfeld der Thüringer Landtagswahl 2019 hier von jeder Leichtathletikhalle zu Erfurt. Und darüber wollen wir heute in den nächsten 1,5 Stunden diskutieren mit den Fraktionsvorsitzenden der im Thüringer Landtag vertretenen Parteien, die ich Ihnen natürlich kurz vorstellen möchte. Susanne Hennig-Welsow, ihres Zeichens Diplompädagogin aus Erfurt, Mitglied des Landtags seit 2004, früher selbst mal Leistungssportlerin gewesen, wie ich gelernt habe, als Schnellläuferin. Dirk Adams, Diplom-Ingenieur, wenn ich recht informiert bin, ebenfalls seit langem in Erfurt zu Hause. Ihm zur Seite begrüße ich Matthias Hay, von Haus aus gelernter Drucker und später umgesattelter Steuerfachwirt, zu Hause in Gotha, ebenfalls seit 10 Jahren im Thüringer Landtag. Mike Moring, gelernter Jurist aus Apolda, in dieser Runde hier der dienstälteste Landtagsabgeordnete, schon seit 1999 Mitglied des Landesparlamentes. Und dann begrüßen wir noch Björn Höcke, gelernter Lehrer für Geschichte und, Achtung, Sport. Aufgewachsen in Rheinland-Pfalz, später in Hessen, jetzt wohnhaft in Bornhagen im Eichsfeld, Mitglied des Landtages seit 2014. Frau Hennig-Welsow als aktuell regierungstragende Fraktion. In ihrem Wahlprogramm liest man, Thüringen ist und bleibt ein Sportland. Woran genau machen Sie das fest, dass Thüringen sowohl ein Sportland ist, als auch ein Sportland bleibt? Wir haben in Thüringen 63.000 Menschen, die sich im Sport organisieren. Da rede ich jetzt gar nicht über uns beide, die ja nebenbei auch noch Sport machen, so für sich. Also ich würde davon ausgehen, dass 50% der Thüringer Sport machen, selber Skilaufen gehen, wenn Schnee liegt und so weiter. Ich glaube durchaus, dass den Thüringerinnen der Sport schon in gut fest eingeschrieben ist. Und spätestens mit der Entscheidung auch für Oberhof und die Weltmeisterschaften sieht man, dass wir uns auch immer weiter zu entwickeln haben. Und ich bin der festen Überzeugung, Thüringen ist und bleibt ein Sportland. Ich möchte gerne Herrn Hay fragen. Im Wahlprogramm der SPD finden wir, glaube ich, insgesamt 28 Themenbereiche. Und der Sport, der kommt ganz zum Schluss. Ja. Ist das so das, was am Ende heute noch übrig bleibt in Ihrer Partei? Das ist wie beim Essen, das Beste kommt immer zum Schluss. Wichtig ist ja der Inhalt und deswegen kommt der Sport bei uns weder zu kurz noch ganz vorne oder ganz hinten, der steht gleichberechtigt mit allen anderen Themen. Ne? Herr Moring, die CDU ist eine Partei, wenn ich es richtig mitbekommen habe, Sie schreiben noch an Ihrem Wahlprogramm. Das ist noch nicht so richtig fertig. Wenn es nach Ihnen ginge, was müsste da in Sachen Sport unbedingt mit drinstehen? Eine Stunde Sport in der Woche, also pro Tag anzubieten, also 5 Stunden Schulsport am Ende zu garantieren, sind wir weit weg in Thüringen davon entfernt. Wir sind dann also so weit, dass in manchen Schulen nur noch 1 Stunde überhaupt in der Woche angeboten wird. Und von der Zielstellung jeden Tag 1 Stunde haben wir uns maximal weit entfernt. Für uns ist eine wichtige Zielmarke, die muss man aufnehmen und muss sich dafür auch anstrengen, dass das gelingt. Danke, ich habe es schon angesprochen. Sie sagen von sich, Sport ist in unserer Fraktion Chefsache. Wie spiegelt sich das denn im Wahlprogramm der AfD wider? Wir haben unser Wahlprogramm gerade eben vor 2 Tagen verabschiedet und haben dem Sport, weil es Chefsache ist bei der AfD Thüringen, ein eigenes Kapitel gewidmet. Das heißt, für ein breit angelegtes Sportangebot, und wir bekennen uns zu einem gut ausgebauten Breitensport in Kombination mit zentralen leistungssportlichen Schwerpunkten. Herr Adams, wie schwierig ist es eigentlich für die Grünen, so den Sport mit grünen Themen zu füllen oder ihm einen grünen Anstrich zu verleihen? Wenn Sie danach fragen, was für uns im Sport wichtig ist, dann stehen für uns da als erstes die Werte. Also die Frage danach, warum machen wir denn eigentlich Sport? Na, das ist, na klar, immer die Freude, aber es ist auch die Wertevermittlung von Fairness, Integration, Vielfalt. Dafür brauchen wir natürlich gute Sportstätten. Und wenn wir diese Sportstätten sanieren oder jetzt neu bauen, dann ist für uns Grüne Nachhaltigkeit dabei eine wichtige Sache. Hier war jetzt hier viel die Rede von Regeln des Zusammenlebens, Gesellschaft gestalten, auch wenn man ja Politik irgendwie immer begreift als sozusagen die Art und Weise, wie wir ja unser Zusammenleben regeln. Wie wollen Sie den Sport davon ausnehmen? Wie stellen Sie sich das vor? Dass wir gut beraten sind, wenn wir dem Sport als Politik einfach Freiräume lassen, in denen sich die Sportverbände, die Sportvereine autonom nach dem Subsidiaritätsprinzip entwickeln können und die Werte des Sports aus sich heraus wirken können.
zum Beispiel sehe, dass Sportvereine Geld für Projekte im Rahmen der Umsetzung des Konzepts der Bekämpfung der gruppenbezogenen Menschenfeindlichkeit erhalten, dann ist das für mich schon eine Politisierung, eine unlautere Politisierung des Sports, denn dieser Begriff, der stammt aus der linksextremen Mottenkiste, die in Tradition der Frankfurter Schule versucht, bürgerliche Werte letztlich zu beschneiden. Und dazu sagen wir nein. Wir sollten aus den Erfahrungen, denke ich, des 20. Jahrhunderts lernen, aus den Ideologien des 20. Jahrhunderts, die immer versucht haben, Sport zu instrumentalisieren. Lassen wir den Sport Freiraum und versuchen wir nicht als Politik Sport für unsere Zielsetzung zu instrumentalisieren. Das wäre mein Plädoyer. Jetzt haben wir bei uns in Thüringen eine Zweierbob-Olympiasiegerin, die persönlich ähnlichen Hintergrund hat wie Herr Boateng, ist Mariama Yamanka, die ist seit kurzem auch Willkommensbotschafterin des Freistaats Thüringen. Was mich interessieren würde, Sie persönlich, fühlen Sie sich von Frau Yamanka als Botschafterin des Freistaats Thüringen nicht vertreten? Sehr gut vertreten. Rassismus hat im Sport ohne Wenn und Aber nichts zu tun. Aber, und das muss deutlich gesagt werden, und ich möchte auf das Beispiel von Kollegen Heil rekurrieren, das gilt natürlich für jede Art von Rassismus. Und wir haben auch in Westdeutschland mehr als ein Beispiel dafür, dass da der Rassismus und die Abwertung eben dann auch von migrantischen Fußballspielern gegenüber deutschen Fußballspielern ausgeübt wird. Und da muss man dann auch mit derselben Konsequenz sagen, stopp, bis hierhin und nicht weiter und dieselben Strafen ansetzen, die selbstverständlich in jedem Fall von Rassismus zu exekutieren sind. Also Gleichbehandlung, das ist für mich das oberste Prinzip. Ich meine, der Sport ist die größte Bürgerbewegung in Deutschland, die wir haben. Das ist auch in Thüringen so. Die meisten Menschen sind in organisiert. Und das ist richtig, was Susanne sagt. Nur weil der Sport eine Massenbewegung ist, ist er nicht für alles verantwortlich, kann nicht alles aufräumen. Aber was Sport im Bereich Integration leisten kann, Kollege Moring hat ein gutes Beispiel dafür gebracht. Und nicht nur für Menschen, die aus anderen Ländern, aus anderen Kulturen zu uns kommen, sondern auch für jede und jeden, die mal in eine andere Stadt gezogen sind und ihren Sport haben und sagen, da gehe ich hin zum Verein, ich gucke mal, ob ich mitlaufen kann. Was man erlebt, wenn man sonntags zu einem Volkslauf geht, das ist eine Community. Herr Moring, als Präsident eines Sportvereins in Thüringen, welche Erfahrungen haben Sie eigentlich gemacht? Wie schwierig ist es eigentlich, Menschen in dieses Ehrenamt reinzubekommen, dazu zu bewegen, zu sagen, Mensch, sag mal, kannst du nicht irgendwie ein-, zweimal die Woche den Übungsleiter für die ganz kleinen Steppes machen? Also meine Erfahrung ist, für die Leute, die sich im Sport oder in anderen Bereichen gerne engagieren, also beim Sport, die machen das nicht wegen dem Geld oder wegen der steuerfreien Vergütung, sondern aus Herzblut. Bei uns steht es im Wahlprogramm drin. In Thüringen wird kein Denkmal geschützt, kein Brand gelöscht, kein Training veranstaltet, kein Sonntagsgottesdienst gestaltet, ohne Ehrenamtlerinnen und Ehrenamtler. Und deshalb ist das richtige Ziel, jetzt zu sagen, wir schreiben das auch in die Verfassung als Staatsziel mit rein, weil Wertschätzung fürs Ehrenamt natürlich auch immer dadurch entsteht, dass man die Leute in die Mitte holt. Wir sind dankbar, und wir sind ein größerer Verein, dass es da Vereinskoordinatoren gibt in der Kreissportbund-Geschäftsstelle, die diese Aufgaben auch mit übernehmen und helfen und auch mal daran erinnern. Da läuft eine Frist ab, wenn du die Fördermittel nicht beantragst, dann kriegst du dies ja nicht mehr und habt ein Loch in der Kasse. Und wenn wir schon an den Regeln außen nichts ändern können, dann müssen wir eine Struktur schaffen, dass wir eben den Landessportbund so unterstützen, dass solche Vereinskoordinationsarbeit auch in der Zukunft weiter möglich ist, weil das hilft dann durch die wenigen Hauptamtlichen den Ehrenamtlichen. Das Ehrenamt braucht immer das Hauptamt als Hilfe auch. Und natürlich nehme ich das sehr gerne mit aus dieser Diskussionsrunde, dass man sagt, wir müssen noch mal gucken, ob wir irgendwo Bagatellgrenzen haben können. Ansonsten glaube ich, dass der richtige Weg ist, Ehrenamtliche durch das Hauptamt zu unterstützen, um diese ehrenamtlichen Aufgaben dann wirklich pur als Ehrenamt zu machen. Und diese ganzen Verwaltungssachen, die sind ein Stein auf der Brust. Wenn man abends drüber nachdenkt, habe ich das schon gemacht, habe ich das ordentlich abgerechnet. Das ist auch eine enorme psychische Belastung. Da müssen wir rauskommen, da haben Sie vollkommen recht. Wenn wir Gelder bereitstellen, macht es auch für die Ehrenamtler, auch für den Landessportbund, der ja zum Teil auch sehr viel sich auf ehrenamtliche Arbeit mit stützen muss, macht es so pauschal und so einfach wie möglich. Weil eins ist Fakt, schon allein das Ausfüllen der Gemeinnützigkeitsanerkennungserklärung des Finanzamtes, davor haben viele Schatzmeister Angst. Nächstes Thema, Sportstätten.
ganz zu Beginn bei Ihnen, Herr Heine, war es, glaube ich, fiel schon mal die Zahl 1 Milliarde Euro. Das ist so die Summe, auf die der Landessportbund den Investitionsbedarf in Sachen Sportstätten im Land Thüringen beziffert. Aber warum gibt es denn diese Bedarfsanalyse seitens des Landes? Offensichtlich nicht. Also, weil so erweckt es ja dann so ein bisschen den Eindruck, als würde man so ein bisschen ins Blaue hinein fördern und investieren, ohne eigentlich genau zu wissen, wie viel man überhaupt braucht. Warum gibt es das von der Landesseite nicht? Ja. Weil das Land in der Regel nicht Träger der Sportstätten ist. Das ist der Grund, und deswegen haben wir auch im neuen Sportfördergesetz festgelegt, dass es einen Sportstättenleitplan geben soll, kommunal, um eben auch die Erfassung möglich zu machen, um eine Sicherheit für Vereine zu schaffen, wie es mit den Sportstätten fort aussieht. Die 1 Milliarde, die kann man sich auch nicht aus den Rippen schneiden. Da muss man eben gucken, wo im Landeshaushalt Geld in die Hand genommen wird für Sachen, die einfach nicht sein müssen, beispielsweise. Und da gibt es doch einige Einsparpotenziale, die wir sehen. Zum Beispiel? Beispielsweise bei der Einwanderung, da haben wir ein Einsparpotenzial von 150 Millionen im Jahr für uns analysiert, beispielsweise beim sogenannten Wolfsmanagement, da sehen wir ein Einsparpotenzial von 15 Millionen. Hier haben wir Möglichkeiten, wirklich umzuschichten und das Interesse des Thüringer Sports wirklich zu fördern. Ich muss doch mal sagen, wenn man meint, die eine Seite ausspielen zu können mit der anderen und zu sagen, die Leute, die zu uns kommen, in der Zuwanderung, aus welchen Gründen auch immer, durch Verteilungsschlüssel des Bundes und so weiter, die kosten 150 Millionen und die würden wir dann lieber gerne in den Sport tun. Klingt das zwar ganz hübsch in so einer Podiumsrunde, aber ich finde es auch ziemlich gefährlich, das einfach so zu formulieren, weil die Leute sind erstens da, zweitens sind Gelder dafür bereitzustellen und dass es gelingt, diese Leute unter anderem zum Beispiel auch in Sportvereinen gut zu integrieren. Dafür ist das Geld nämlich auch da, ist ja auch eine gesellschaftliche Aufgabe, der wir uns zumindest stellen wollen. Viele nehmen an der Basis wahr, dass für ihren eigenen Förderantrag, für die Kickelanlage oder für irgendein neues Tor, was sie kaufen müssen, kein Geld da ist und für die großen Dinge auf einmal die Millionen umgesetzt werden. Deswegen war es ja richtig, dass der LSB sich auch gegenüber uns stark gemacht hat und hat gesagt, gebt uns doch einen Teil der zur Verfügung stellenden Gelder in der Hand und wir verteilen das selber, weil wir näher an der Basis dran sind und können das ein Stück unbürokratischer machen. Das hat vielen kleinen Vereinen geholfen. Aber wir können in der Sache wirklich mehr machen. Und Goldener Plan Thüringen für Sportstättenbau in der Breite will ich wirklich nochmal werben, ist einer unserer Punkte, den wir ins Wahlprogramm aufnehmen. Da muss man auch darüber reden, ob die Abschaffung des Sonis tatsächlich eine richtige Idee ist oder ob es zum Beispiel für einen Infrastruktursport eine richtige Einnahme wäre. Inwieweit ist denn bei Schulsanierung eigentlich auch, sagen wir mal, verpflichtender Bestandteil des Pakets auch zugehörige Turnhallen zum Beispiel zu ertüchtigen? Inwieweit wird darauf geachtet, dass das tatsächlich passiert? Das gehört genauso mit dazu. Schulsporthallen, auch dafür gibt es ein Programm. Die Entscheidung ist aber, das, was wir haben, zu erhalten und das, wo wir noch einen Nachbaubedarf haben, zu investieren. Aber immer mit dem Blick darauf, das müssen wir danach auch wieder erhalten. Und ich glaube, diese Entscheidung haben wir getroffen. Das Land könnte noch mehr geben, immer klar, aber hat im Rahmen seiner Möglichkeiten viel gegeben. Die Sportförderung im Land, die Finanzausstattung des Landessportbundes ist ja größtenteils geregelt über das Thüringer Glücksspielgesetz. Korrigieren Sie mich, wenn ich falsch liege, Herr Professor Hügel. Und darin ist die Mittelzuweisung für die LSB aktuell, glaube ich, bei gut 10 Millionen Euro gedeckelt. Was der Sport richtigerweise sagt und was ich sehr unterstütze, ist, wenn wir diesen Sportwettenbereich regulieren und mit Lizenzen ordnen, dann muss es einen festen Bestandteil an Geld geben, der wie bei dem Destinatären im Glücksspielstaatsvertrag dann auch hier in unserem Lotteriegesetz eben dann auch den Sport und den Ehrenamtlichen der Wohlfahrt zur Verfügung gestellt wird. Lasst uns unserem Wettangebot, unseren Wettmarkt mal genau angucken, ob wir es attraktiver machen könnten, dann profitieren wir alle davon, weil wir letzten Endes das auch viel besser kontrollieren können. Ich würde es wenigstens eine gute Idee finden, darüber mal auch nachzudenken, in Thüringen auch eine extra Sportlotterie zu haben. Ich glaube, darauf würden die Leute gerne setzen. Ich muss dann eher Bauchschmerzen anmelden, wenn es darum geht, dass wir als Freistaat eine zusätzliche Lotterie einrichten. Ich muss immer wieder auch daran erinnern, dass wir als Staat oder als Politik auch eine ethische Verantwortung haben. Und eine Lotterie ist eben auch immer mit Glücksspielsucht verbunden. Und das ist mittlerweile ein anerkanntes Krankheitsbild und da wäre ich eher vorsichtig und da hätte ich eher Bauchschmerzen. Nicht ohne Grund war der Sport vor einigen Jahren beim Zuschnitt der Ministerien allgemein mit dem Tourismus
angesiedelt. Deswegen wäre das nicht möglicherweise eine Denkrichtung, in die man wieder stärker gehen sollte, um zu sagen, wir holen auch wieder in stärkerem Maße solche Ereignisse nach Thüringen eben auch eine touristische, zum Beispiel eine marketingtechnische Auswirkung zu haben, wie zum Beispiel mit dem Finale der Deutschlandtour jetzt am nächsten Wochenende. Also ich glaube, Tourismus und Sport passen oft zusammen, aber ich würde Sport niemals darauf reduzieren zu sagen, also ich fördere jetzt den Sport, der mir Touristen und Besucher übers Wochenende reinholt. Das glaube ich ist der falsche Weg. Dann würden auch eine Menge Sportarten, die viele Leute begeistert machen, hinten runterfallen. Ich würde gerne noch mal einhaken, weil ich glaube, eines der Probleme, die wir tatsächlich haben, die wir heute Abend nicht diskutieren können, ist tatsächlich die Schwäche des Leistungssports. Was wir heute haben, mit immer weniger Medaillen zu den Olympischen Spielen, zu den Weltmeisterschaften, wie auch immer, haben wir natürlich weniger sichtbare Vorbilder auch im Fernsehen, im Internet, alles, was uns so jeden Tag begegnet. Und das führt natürlich auch dazu, dass wir in einigen Sportarten, wie hier Leichtathletik, ich sehe jetzt Eischen auf, durchaus eine Schwäche haben, die mittlerweile erkennbar ist, weil eben auch die Förderstrukturen nicht stimmen. Und deswegen, der Event oder das Event, wie auch immer, das ist der eine Punkt. Aber ich sag mal, das ist auch ein Ausdruck dessen, dass es an einem ganz bestimmten Punkt, nämlich tatsächlich in dem Moment in der Elite des Sports, durchaus sehr, sehr viele Male gibt. Ich kann Sie nur herzlich einladen, dazu auffordern, von Ihrem Wahlrecht dann am 27. Oktober auch Gebrauch zu machen. Durchaus auch vor dem Hintergrund Ihrer Affinität und Ihrer Liebe zum Sport. Ansonsten darf ich mich bedanken bei den Podiumsteilnehmern, Herr Adams, Herr Heil, Herr Hügel, Herr Moring, Herr Höcke. Danke, dass Sie da waren. Ihnen allen noch gute Gespräche, einen schönen Abend und nach Hause gehen. Tschüss.